Ja, dann nehmen wir da die Ding aus. Ah, ist alles so okay. Dann glaube ich, müssen wir noch schwer machen. Eine Spitzhacke, dann machen wir es kurz. So, eine Spitzhacke geben wir nochmal. Die können wir auch da lassen. Dann machen wir noch ein paar Stickies, brauchen wir. Ach, wieder mal gefehlt. Machen wir gerade ein Ding, Stein, Schaufel und eine Axt. Komm, da jetzt Stein. So, machen wir mal eine Axt. Sorry, und ein Schwert. So, da. Ja, dann das brauchen wir auch nicht. Okay, Redstone kann man auch gut brauchen. Die haben wir auch. Okay, und dann weiss ich, ja, okay. Machen wir mal Redstone-Fackeln, brauchen wir. Ich glaube 5, ja, 5. Was, noch 3 haben wir? Aha, okay. Dann brauchen wir Stickies. Stocke, Stöcke. Ja, nochmal 3, ja. Perfekt. Ah, was soll da? So, dann haben wir noch 5 Redstone und das langt, glaub. Das langt, glaub. Ah, es wird knapp. Ja, ach. Yeah, man, mach gerade einen Screenshot. Warte schnell. Boah, hast du noch nie gesehen? Einhorn, Mann. So geil. Den das Spawnrate von 1%, Mann. Und jedes der hat 10, Mann. So geil. Das ist so selten, Mann. Was soll es umbringen? Ich weiß nicht. Ja, könnten wir das kurz fesseln, wenn wir. Ah, ich komme nicht runter. Nein, nein, nein. Nein, nein. Bitte, bitte, bitte. Das ist ein Einhorn, das ist ein Einhorn. Nein. Ja. Nein, nein. Zurück, zurück, zurück. Zurück! Zurück! Nein, nein, nicht Kopf. So. Juhu! Einhorn tut mir leid, egal. So, dann legen wir mal da hinten runter. Das haben wir auch gemacht mit dem coolen Einhorn. Ich glaube. Nein, wir brauchen mehr noch. Nein, probier etwas kurz. Vielleicht geht es so, mal schauen. Ich hoff's, ich hoff's, ich hoff's, ich hoff's. Also dann haben wir gerade Redstone, halt, die haben keinen Bock mehr zum Suchen. Dann machen wir da kurz provisorisch einen Button, oder nein, Lever, oder wie man sagt. Ja, machen wir kurz einen Lever. Ich weiß nie, wie der geht, man, ich weiß nie. Ah, okay, heute habe ich's gewusst. Heute habe ich's gewusst. Ja, wahrscheinlich voll chillig und so, man. Da klopfen wir noch her. Oh, er hat geschrieben in Facebook. Und ja, schon gemeint, schon gedacht. Es geht nicht. Oder, aha, es geht gar nicht bis hinten, ist ja logisch, Mann. Ah, Sepp natürlich können auch gut sein. Dann würde ich sagen, die braucht's nicht. Oder da, ach nein, die braucht's ja. Okay, wir brauchen viel noch, wir brauchen hure viel. Okay, ja, wir brauchen mehr. Mehr als genug brauchen wir nicht. Ja, wenn wir Redstone-Fackeln machen, machen wir mal 4. Ja, cool, man schreibt auch immer, sorry, dass er gerade schreibt, habe ich will. Gar nicht will, mit cooler Musik. Schöner mag ich nicht immer. Oh, da siehst du das Horn wieder. Ja, yeah, ganz cool. Ja, haben wir Redstone echt keinen mehr. Ach Mann, ey. Ja, dann gehen wir kurz auf Redstone so ein. Dann gehen wir doch schon. Haben wir. Warte, warte, Entschuldigung. Ich muss da kurz auf Easy stellen. So. So weg, so oder. Das ist normaler Ross. Ross, yeah, Ross, man, auch für Englisch, ja, yeah, man. You know what Ross. I read my Ross. Nein, ich bin nicht ein Ross-Fan und ich reite noch nicht, aber Rösser sind schon noch herzig, ja, man muss sagen. Ich soll jetzt grad da noch Redstone ab mit dem Schwert in der Hand. Und dort bin ich schon mal gewesen, ja, das weiss ich. Dort hat's Gold. Und ist hoher Stahl drauf, yeah, man. Und neben denen ist es fail. Und da sehe ich gar nichts. Aber ja, ich sollte auch lieber zurückgehen, weil da über ein Monster. Oh, Kack. Eben, jetzt sieht man, mit Mo Creatures Mod gibt es auch viel mehr Monster. Werwölfe und die Werwölfe, also die sind extrem, was die sind, man. Die sind ja nicht mehr chillig, man, die sind brutal. Ja, bitte kurz einmal den Bogenschießer da killen. Der macht mir grad so an zum Killen. Nein, Creeper, nicht keinen Bock. Das Einhorn ist weg. What the hell? Ich hab Angst gekriegt. Ich fuder mir noch ein bisschen. Ham, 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 ham. Bitte, bitte, ja, wir können schlafen, juhe. Ja, dann geht's weiter am nächsten Tag, ha? Mit dem Schwert gezückt müssen wir hier antreten. Ja, Moki Island, wenn ich mich nicht täusche. Und ich glaube, ich habe auch recht. Hey Mann, ist abgehauen. Das war keine gescheite Idee gewesen. Zum auf dort liegen lassen. Hey Mann, was wird da? Das ist mein Stück da. Oh. Ja, yeah, zwei. Merci für die vielen Blow. Oh komm, wer schreibt da, Mann? Mann, das soll ich jetzt nicht wollen. What the shit, Mann? Ich sterbe, ich sterbe. Oh. Ja, ich bin gestorben. Ganz cool, Mann. Nein, die sind urstark, die Dinger. Oh, Kack, heilige, heilige Halleluja. Aha, die greifen mich. Warte, habe ich Schwert? Ja, ein Schwert. Oh nein, Creeper. Oh, Kack, Kack, Kack. Oh. Können wir noch, Mann? Ja, nein, das sexy, ja, da nicht, das ist noch mehr mein. Und wenn er mich killt hat, fühlen ja, können wir fair auf einen, das ist wirklich memmig. Alles einsammeln. Sehr schön. Ja, das war wieder cool gewesen. Sehr, oh, Spinne. Zombie können wir auch grad. Oh, das schöne Sirne ist da. Voll Nähe. Ah, jetzt hat er wieder brennen. Ich muss Handy gegen mich, Alter. Ich mach ja nichts, ne? Da habe ich schon, ich kill sie, aber. Im Wasser, da hat's gar nicht. In dem Wasser hat's einfach nie etwas. Das ist so komisch, Mann. Und dann wird's hier rauf mich da. Spinnen, zwei Spinnen. Nein, nicht Spinnen, sorry. Geben wir kurz hin und tun wir in Inventar. Und tun das Inventar wieder richten. Wow, das Schwert hat doch kein Scheiß durch. Mann. Das brauchen wir nicht. Sand brauchen wir auch nicht unbedingt. Also müssen wir Stone brennen, um die... Ja, wenn wir Stein hätten, auch da haben wir einen Stein. Ich mache gerade ein paar bisschen. Komm, wir tun das doch gerade alles. Ach, Menno! Hey, das ist ja nicht normal, Mann. Sorry, ich mach das kurz ganz schnell, ganz schnell. So. Jetzt sollten sie beschreiben und schon hasse ich sie alle. So, du Missgeburtner. Auf in den Krieg! Oh, Mann! Haben die ja Bums drauf! Boah, die killen mir fast immer. Ich hab das da ist auch weg. Ach man, oh. Fuck, mit deiner dummen Wildkatze, das war brutal. Sly? Sly? Slimy? Nein. Slimy? Slimy? Slime ist etwas sehr Cooles, auch sehr nützlich. Sehr, sehr nützlich. Brauchen wir auch nicht eigentlich. Im Inventar, das auch nicht, das auch nicht. Dann würde ich sagen, machen wir nochmal so ein Teil, ha? Ein Ding, ein Reporter, Redstone Reporter, oder wie es heißt. Ein Roger Verstärker, ein Verstärker ist da, okay, ja. Ich sehe auf Englisch, oh Kack. Ich geh Schwert in Tab, Mann. In. Wow! Oh, da hell, Mann. Nein! Mann! Mit einer dummen Gangsterkatze, Mann. Das ist nicht mehr witzig. Mann, die gewinnen eh immer. Gegen mich ist ja nicht schwer. Oh, Kack, lebt ja lang! Shit! Oh, Kack. Mann! Das wird's gut, Mann. Heina mal. Ich muss es kurz nachholen. Und dann ist es gut wieder. Ja, Kack. Wow, du Missgeburt. Komm, stirb, Alter. Ja, Mann. Es verdient, Mann, aber richtig. Wow, oh Mann, es... Aha. Oh, Kack. Wieso noch nicht angegriffen? Wow, Mann, die sind alle so krank, Mann. Alle so hyper und so brutal, Mann. Oh. Eine sehr schöne Gedudel. Nein, kein Gedudel. Das ist ein bisschen mies gewesen. Ein bisschen sehr mies da. Und Gedudel. Gedudel. So, jetzt. Da können wir gerade reinklopfen da. Marti, so. Da haben wir den Kurs gerade ab. Ach nein, was mach ich, Mann? Da, Waypoints. Wow, sind wir viel gestorben. So, dann das auch noch einfügen und dann gehen wir wieder zurück. Wieder zurück. Ins Häuschen. Ins Häuschen. Ah, Kack.